Hello! Pa-smile tawa lang tayo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang tagapaglingkod nyo ngayon na wala na namang pustiso at ang aking asawa na nakasimangot dahil ngayon ako'y nagbibidyo at ang aming tuta o yung baby namin na si Colin. Kamusta po kayong lahat? This is your Mami Niva 2.1. Thank you for your watching. At welcome po sa maliit naming YouTube channel, Mag-asawa. Ngayon po, kahapon po diba nilibing yung tsuhin kong isa. Tapos, ngayon naman po, itong araw na to, pupunta po kami sa tsuhin ko sa ospital, yung isa kong tsuhin. At bibisitahin po siya namin at dadalan siya namin ng mga gamit na kulang pa kasi sa Huwebes po, itong week na to sa Huwebes, dadalhin po siya sa, kasi wala na po siya sa intensive station, ililipat po siya sa isang ano din po, yung hospital din, pero yung magti-training po siya maglakad ulit, na yung marunong siya magsarili niyang lakad ulit, na hindi siya makaupo sa wheelchair. So kaya samahan niyo po ako, wala po akong pustiso, nakikita niyo. At yung asawa ko, Daddy, say hi. Hi ka naman. Mas, Hi ka, say hi. Hi, musta kayo lahat? Hi. So samahan niyo po kami, bibisitahin namin yung tsuhin namin. Diyan lang po kayo ha, huwag kayong malis. Huwag kayong malis. Mga loves, mga ka-mamis ko dyan. Ito po, ayan na, on the way na kami sa aking tsuhin. Maulang araw po ito ngayon. At pinilan ko po yung tsuhin ko ng prutas, peach. Yun yung gusto niyang prutas, tsaka yung sausage na malutong. Maski malamig, pwede po siyang kainin. Gusto niya po ibang klaseng pagkain na naman. Yung kapag gabi ba, kapag nagugutom po daw siya, gusto niyang kumain. So, kaya dinalan ko siya. Tulog yung baby boy namin. Ayan. Yung asawa ko naman, napaka-concentrate niya mag-drive. Tapos ako dito, easy lang, nangaasar sa kanya. So, sana pwede ako mag-video doon sa loob ng hospital. Kasi dito sa amin sa Europe, depende talaga kung saan kang part ng Europe, bawal po talaga mag-video na kasama yung mga mukha nila. Kaya tatanong tayo muna doon bago tayo mag-video or kuha ng kung ano-ano man doon nakikita ba, magpapaalam tayo. Kaya yan dyan lang kayo. Bait naman, sundo niya pa ako ng payong. What a gentleman. Chap doch hier. alles klar. Halt! Ja. Bleib drinne. Bleib drin. So, maglakad na tayo sa ospital. Yung asawa ko may dala pang payong. Lord, Daddy, mein Fuß ist nass. Ja, das passt ja. Ich habe eine offene Schuhe. Allah. Allah. Da ist eine Kaffeestation und auf der anderen Seite haben auch noch, da ist eine Bäckerei. Nee, da drüben, ich glaube noch auf.
Oh, yung ospital dito sa amin, may garden pa, oh. Ich habe gesagt, Krankenhaus hier bei uns ist noch mit Garten. Aufzug 21. 2 nach oben. Hallo. 2. Das ist -2. Wir wollen aber beim 2 gehen. Jetzt war Minus. Ja. Das heißt, wir fahren jetzt runter. Nach Wir oben. fahren nach oben. Ja. Ja. Du hast mich nur bei -2 gedrückt. Ja, da bin ich erstmal runtergefahren. Nee. Nee? Oo. Oh, mga labs, ang haba ng lalakaran. Ay, Diyos ko. Grabe, nakakatakot naman. Alles klar, raus. Hier war ich. Ja, lass du. Schlafzentrum. Guck mal, mein Zimmer ist bei der 8. Mga labs, dito ako na-admit nung sinicheck yung yung paghilik ko. Room number 8 ako. Room 5 si Tito. 19, 20, 12. Ja, vorbei sind, da war so eine Putze da. Da kann er hier eh nicht fahren. Ja. Wie geht's? Guckst du Fernsehen? Ja. Oh, guck mal da. Ja, aus, also brauchen wir nicht. Hab dich lieb. Ja, Und ich auch noch einen Gruß geben. ja. Pack ich da ruhig. Nagtawanan sila na nalikan ko daw siya sa lips. Sabi ni Daddy, bigyan daw siya ng halik. Nichts hier, oder was? Ja, ist doch nicht dabei. Und dann geht er Geht's dann wieder. weiter. Und was war jetzt genau? Starke Entzündung in der einen Niere Ach Oh ja. Gott. und in dem Hartwig. Scheiße. Ja. Und da hast du nichts von gemerkt? Nee. Und das war jetzt also auf das Laufen, Das oder? war, ja, das war ja. Aber da hat er vielleicht dazu beigetragen. Ja. Ja, und hat sie die Entzündung schon länger oder war das, weiß man nicht? Ich hatte vorher nichts So, dann geht er gemerkt. mit Bayern. Wie gesagt, wo ich geduscht war, Ja. wurde aus dem Ding raus. Ja. Da ging es ja auf einmal nicht mehr. Ja. So, dann holen wir die gestreckte Jäckchen. Die 2, gell? Ja, dann oben irgendwo liegt das. Ja, wenn du willst, kannst du auch dein Schlafhemd anziehen. Was? Schlafhemd. Nachhemd? Schlafhemd, nein. Den Schlafhemd. Nein, ich Der Jacke ist sehr gut. So, punta daw kami ng kape. Hä? Ich habe gesagt, wir gehen zum Kaffee. Oh, Wir gehen Kaffee trinken. noch nicht. Bleib liegen, mach langsam. Wir warten erst mal, der holt den Zettel. Hast du gefunden? Du schiebst den Onkel Gerd. Du schiebst den Onkel Gerd. Ich mache Video. Ja. Die Tür aufmachen. Jawohl. So. Und ist bei dir Alles gut. alles gut? Ja, wir waren gestern Abend auf dem Geburtstag. Schön. Da war Onkel Karl in Ballau. Der ist 95 geworden. War immer heim um 1, ne? Um 1. Ja. Haben wir ein bisschen viel getrunken. Das ist gut. Ja, hört sich gut an. Ja. Das Handwerk, das ist einzige, das So. Mal so vorne? Passt überhaupt rein? Ja. Ich hab den allein. So. 0. Sehr schön. Jetzt passen wir alle 3 hier.
Sag mal Hallo. Hallo. So. Ja, komm. Ihr macht das nicht so spannend. Es geht auch von hinten, weißt du, dass wenn du dann hinten bist, geht auch. So, vielen Dank, stopp. Eine Dame steht hinter dir. Danke. Dankeschön. Nee, hier ist was los. Ein Kaffee. Wo ist denn mein Dein was? Mitbewohner? Dein was? Der ist garantiert auch hier unten. Wer? Einmal nach Bettnachbar Ja? mit seiner Frau. Okay. Willst du selbst aussuchen, was du essen möchtest? Ha? Grabe, ang dami dito. Ito yung bakery sa bakery sa hospital. Grabe. Ang dami pwedeng mapili dito mga loves. May cake. Tapos yun. Tapos may dito pa oh. Grabe ang dami. Kannst du das? Muss es auf einen Namen laufen oder? Ja. Kann ich jetzt hier mal so drauf machen und ziehen das? Dann passt das ja eigentlich. Weißt Sag hi. Hi, Daddy. Hi, Tito Giat. So mga loves, papaalam na po kami. Kami magkakape. Thank you for watching. This is your Mama Niba 2.1 and my lovely Uncle Tito Giat. And over there is my husband. Thank you for watching. See you next. Bye-bye. Bye-bye, Tito Giat. Bye-bye, Daddy. Kain tayo mga loves. Cheese pandesal. Bye-bye.